Mir wurde ja in meiner 30-jährigen Karriere als Berater häufig gesagt, ich sollte doch empathischer wirken. Und ich habe mich dann wissenschaftlich mit Empathie auseinandergesetzt und habe festgestellt, dass der Begriff Empathie in der Wissenschaft so benutzt wird, dass es die Fähigkeit ist, die Emotionen anderer Menschen nachzuempfinden. Das war spätestens der Zeitpunkt, wo ich mich komplett dagegen entschieden habe, empathisch zu sein, weil wer will das schon? Ich muss ja auch eine gewisse Distanz halten zu meinem Gegenüber. Und wenn ich beispielsweise in einem Coaching-Prozess oder einem Entwicklungsprozess die Emotionen, die mein Gegenüber empfindet, nachempfinden kann, dann können wir ja nur noch uns in den Arm nehmen und einen trinken gehen. Ich muss ja eine gewisse Distanz behalten. Und wir haben dann zusammen mit meinem ehemaligen Professor tatsächlich in den USA ein Verfahren entwickelt zur Messung der emotionalen Intelligenz, weil da eben 6 Bausteine zugehören. Und Empathie ist einer der Bausteine und Empathie ist nicht der Baustein, den es letztendlich zu erreichen gilt, sondern es ist im Grunde ein Verständnis, dass ich mir meiner Emotionen bewusst werde. Das ist so das, wie jeder Psychologen kennt, get in touch with your feelings. Ne? Das ist, wir haben ja nur so 6 oder 7 Grundemotionen. Ne? Freue ich mich jetzt, bin ich jetzt begeistert, habe ich Ekel, empfinde ich Trauer und sonst irgendwas. Und wenn ich das mir bewusst machen kann, wie es mir gerade geht, dann kann ich natürlich ganz viele Sachen damit machen, in Situationen reingehen und versuchen auch, mich anderen objektiver gegenüberzustellen und nicht versuche, die Laune und die Emotionen, die ich gerade empfinde, anderen zu oktroyieren. Und wenn ich das Bewusstsein meiner Gefühle habe, kann ich es dann kontrollieren. Also habe ich genügend Selbstkontrolle darüber. Raste ich aus, kommen zu viele negative Schwingungen in einer Unterhaltung mit anderen raus. Und wir nutzen diese emotionale Intelligenz hauptsächlich in Teamsituationen, damit die Teams besser zusammenarbeiten können oder natürlich in Führungssituationen. Da kommen wir auch später nochmal zu. Und wenn ich dann die 3. Stufe erklimmen will, was meine eigenen Emotionen betrifft, dann ist es der Ausdruck der Emotionen. Also wenn ich mir bewusst bin, dass ich begeistert für etwas bin, diese Begeisterung einigermaßen in die Bahnen lenken kann und sie dann auch noch ausdrücken kann, sodass ich sie auch funktionell einsetzen kann, dann habe ich eigentlich so den Zenit erreicht, was es, wenn es darum geht, meine Gefühle, die in mir passieren, tatsächlich auszudrücken und zu kontrollieren. Emotionale Intelligenz hat aber auch eine interpersonelle Komponente und das ist halt, dass ich erstmal erkenne, wie es ihnen geht. Dass ich erkenne, aus welcher Situation sie gerade kommen. Und ob sie jetzt wütend sind nach einem Telefonat oder ob sie in Trauer sind wegen eines Todesfalls oder weil der Hamster gestorben ist oder sonst irgendwas. Dass ich das ganz intellektuell und trocken erkenne. Also wir sind noch nicht bei dem Empathieteil, wo ich es nachempfinden muss. Und dass ich es dann schaffe, in einer nächsten Stufe diese Emotion, sofern sie denn vielleicht sogar stören sollte für die Funktion, die sie gerade ausüben sollte, dass ich die beeinflussen kann. Also sprich manipulieren. Dass ich die Emotionen eines Teams, den emotionalen Status einer Audienz, zu der ich gerade spreche, dass ich die beeinflussen kann. Und jetzt kommen wir tatsächlich zum 6. Bereich, nämlich der Empathie-Teil. Das ist dann dazu da, dass ich es nachempfinde, dass ich die Trauer nachempfinden kann, wenn ich mit einem Freund zu der Beerdigung gehe oder so. Und da stelle ich mir halt die Frage, in der Beratungssituation habe ich es noch nie erlebt, dass das hilfreich ist, Empathie den anderen zu zeigen, mag für bestimmte Coaches oder Kunden wichtig sein, weil sie sich dann verstanden fühlen. Ich kann aber in der Beratungssituation es genauso gut verbal rüberbringen, dass ich verstehe, ne? Welche Emotionen gerade gezeigt werden und dann dem Gegenüber versuchen, damit zu helfen, damit umgehen zu können. Aber ich muss es definitiv nicht nachempfinden. Also Empathie definitiv überbewertet. Empathie ist nicht etwas, was im Business-Kontext hilfreich ist, sondern ist mehr diese Selbstkontrolle und dieses Erkennen und das Verstehen von Emotionen in anderen.